Der Mainposten-Dekokamin mit LED-Technik wirkt überraschend authentisch und bringt eine gemütliche Kaminatmosphäre in den Innenraum, ohne Rauch oder Hitze zu erzeugen. Die warmweißen Leuchtdioden flackern sehr lebendig und sorgen besonders abends für ein stimmungsvolles Lichtspiel im Wohn- oder Schlafzimmer. Praktisch ist, dass der Kamin sowohl freistehend als auch hängend an der Wand genutzt werden kann und sich dadurch flexibel in unterschiedliche Wohnstile einfügt. Da das Gerät mit Batterie betrieben ist, bleibt man unabhängig von Steckdosen und kann den Standort jederzeit unkompliziert verändern. Verarbeitung und Material mit schwarzem Kunststoffgehäuse und echter Glasscheibe machen einen soliden Eindruck und lassen das künstliche Feuer hochwertiger erscheinen. Mit seiner Länge von 60 Zentimeter und der Höhe von 20 Zentimeter passt der Dekokamin gut auf Sideboards oder schmale Ablagen und eignet sich ideal als dekorativer Blickfang.